Wer ist da draußen, wo der Tier, welch schaurig Gast uns nahte? Komm, süßes Bubchen, öffne mir, bin Wilhelm, dein Soldate. Du liegst, mein Schatz, der fiel bei Prag, im Nahkampf mit erfährte, sei freind, der Emil Donnerschlag grub salvern in de Erde. Ruht auch mal bald am Frantischeck, das hat nichts zu bedeuten. Die Seele schwang sich freilich weg zu Paradiesesfreiden. Drum komm, mein Lorschen, riech loff, mein Flugzeug wartet unten, mir gondeln jetzt in Himmel loff, verlähm dort seelsche Stunden. Und jeden Frie, ehe's hell tut Sinn, bring ich zurück, mein Schätzchen, und leg es hübsch ins Bette hin, aufs Irrtsche Schlummerplätzchen. Lenore sprach, ich mach schon mit, doch musste garantieren, das bei dem lustchen Himmelsritt mir nüchte tut passieren. Und mit Probeller, radada, ging's nuff ins Sterngeflimmer. Der Petrus rief, da seid ihr ja, geht links ins zweite Zimmer. Der Traurring des Polygrabes.